So, schnell nochmal alle Fingerabdrücke beseitigt, dass keiner behaupten kann, hey, du hast das Glas angefasst, Nico. Da ist selber gemachte Nuss-Nougat-Creme drin. Und zwar vom Allerfeinsten, also einfach Gold. Und wie man die macht, das zeige ich jetzt. Außerdem ist das heute der zweite Teil der Serie, wie man Haselnusstafeln selber macht. Also solche hier in lecker. Legen wir los. Wer den ersten Teil schon gesehen hat, der weiß, was jetzt kommt. Haselnüsse rösten. Und zwar habe ich hier 300 Gramm Haselnusskerne. Nur kurz erwähnt, auch wenn man keinen Hochleistungsmixer hat, kann man Nuss-Nougat-Creme selber machen. Selbst mit meinem kleinen Mixer habe ich eine sehr cremige Nuss-Nougat-Creme hinbekommen. Die Nüsse in einer Pfanne ohne Fett bei mittlerer Hitze rösten. Die Pfanne dabei möglichst oft schwenken, um die Nüsse gleichmäßig zu rösten. Wenn es fein nach gerösteten Haselnüssen duftet und sie leicht gebräunt sind, die Nüsse sofort auf ein Geschirrhandtuch umfüllen. Das Tuch darüber zusammenfalten und die Nüsse gegeneinander reiben, um die Haut zu entfernen und abzulösen. Die Nüsse anschließend aussortieren. Wenn die Haut nicht ganz abgeht, ist das nicht weiter schlimm und immer noch besser, als die Haselnüsse runterzuschmeißen. Zu viel Haut sollte aber auch nicht dranbleiben, da man sie als feine Partikel in der Creme wahrnimmt. Das ist nicht weiter tragisch, aber die Zunge ist sehr empfindlich und kann Partikel bis zu einer Größe von 20 Mikrometern wahrnehmen und das ist unfassbar klein. Da fällt einem etwas Größeres gleich wie Schmirgelpapier auf. Für ein besseres Ergebnis und um sich die Arbeit zu erleichtern, kann man natürlich auch bereits blanchierte Haselnüsse verwenden und rösten. Die Haselnüsse müssen noch etwas abkühlen, bevor wir sie weiterverarbeiten. Bis dahin bereiten wir die Schokocreme zu und geben 500 Gramm Sahne in einen Topf. Dazu kommen 200 Gramm Zucker, 50 Gramm Kakaopulver, eine Prise Salz und eine halbe Vanilleschote, von der ich hier erst noch das Mark auskratze, damit es den Geschmack besser und schneller an die Sahne abgeben kann. Den Topf aufsetzen und bei schwacher Hitze erhitzen, bis die Sahne zu dampfen beginnt. In der Zwischenzeit 150 Gramm Vollmilchkuvertüre und 50 Gramm Zartbitterkuvertüre in eine Schüssel geben. Vollmilch und Zartbitterschokolade funktionieren natürlich auch. Ich verwende hier Drops, die muss man nicht mehr zerkleinern. Falls du Kuvertüre oder Schokolade am Stück verwendest, hacke sie bitte etwas klein, dann lösen sie sich im nächsten Schritt besser auf. Ich verrühre hier gerade noch alle Zutaten mit der Sahne und warte, bis die ersten Dampfschwaden aufsteigen. Die Sahne soll nicht kochen, sie muss nur heiß genug sein, um die Kuvertüre zu schmelzen. Und über die gießen wir jetzt auch die ganze Flüssigkeit und warten einfach 5 Minuten, bis sich die Kuvertüre aufgelöst hat. Bis das soweit ist, können wir die Haselnüsse fein mahlen. Je nachdem, wie groß dein Blitzhacker ist, muss man das in mehreren Schritten machen. Ich mahle die Hälfte der Haselnüsse, danach passt der Rest auch noch in den Behälter. Wenn sie fein gemahlen sind, müssen sie wieder ein wenig abkühlen. Wenn sie beim Mahlen zu heiß werden, schmeckt das Fett später möglicherweise ranzig und um das zu vermeiden, lässt man die Nüsse zwischendurch immer wieder etwas abkühlen. Und in der Zeit können wir die aufgelöste Kuvertüre mit der Schokosahne glatt rühren. Danach mahlen wir die Haselnüsse so lange, bis das Öl beginnt aus den Nüssen auszutreten und sich die Masse zu Haselnussmus verwandelt. Das geht relativ schnell und dauert keine 5 Minuten. Wie bereits erwähnt, wer einen Hochleistungsmixer hat, ist im Vorteil, weil man sich diesen Schritt sparen kann, das Haselnussmus in einen Standmixer umzufüllen. Aber in diesem Behälter bekomme ich die Nüsse nicht so fein gemahlen, dass das Öl aus ihnen austritt. Darum muss ich sie erst in einem anderen Aufsatz mahlen und jetzt umfüllen. Dazu geben wir dann die Schokocreme, wie man hier unscharf erkennen kann, und mixen alles für 5 Minuten zu einer feinen Nuss-Nougat-Creme. Sei so lieb und unterstütze den Nico, indem du kurz auf den Daumen nach oben drückst, damit YouTube erfährt, dass dir das Video gefällt und hilfreich ist. Sei auch so lieb und hilf mir dabei, den Kanal weiter wachsen zu lassen und abonniere meinen Kanal, falls du das noch nicht gemacht hast. Dankeschön! So, genug Eigenwerbung, weiter geht's mit der Nuss-Nougat-Creme. Und sieht das cremig aus? Ich denke, man kann schon ganz gut sehen, wie lecker das wird. Die Nuss-Nougat-Creme nach dem Mixen in sterilisierte Gläser abfüllen und verschließen. Die Nuss-Nougat-Creme muss im Kühlschrank gelagert werden und sollte innerhalb von 4 Wochen aufgebraucht werden. Aber glaub mir, das ist überhaupt kein Problem. Falls ich es noch nicht erwähnt habe, alle Zutaten stehen auch noch einmal unterhalb vom Video in der Infobox.
Dort befindet sich auch ein Link zum geschriebenen Rezept auf meiner Homepage und zu meinem neuen Hochleistungsmixer, den ich mir leider erst nach dem Video zugelegt hatte. Ich habe auch schon abgebissen. Ich wollte nicht so unverschämt sein und die Nuss-Nougat-Creme hier einfach direkt vom Messer ablutschen. Das Problem ist nämlich, das Brot ist noch nicht fertig und ich brauche ja irgendwas zum Probieren. Und ich probiere jetzt einfach mal, also ich meine nicht, dass ich schon 5-mal probiert hätte, aber übrigens, die Waffel hier ist aus dem 3. Teil der Haselnusstafel-Serie, denn wir brauchen ja schließlich knusprige Waffeln. So, das gesagt. Ich fülle mir jetzt hier ein Horn, das ist dann sozusagen ein Füllhorn. Und bevor ich noch mehr Quatsch rede, verabschiede ich mich für heute. Vielen Dank fürs Einschalten. Vielleicht sehen wir uns ja im nächsten Video wieder. Zum Beispiel hier im Nuss-Nougat-Video. Oder, keine Ahnung, in einem anderen von meinen leckeren Videos. Ich habe zu viel Nuss-Nougat-Creme genascht. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ja. Quatsch. Nuss-Nougat-Creme selber machen. Ich nehme das jetzt einfach. Also, denk, was du magst. Tschüss.